Hallo, hier ist der Ralf. Hallo. Zuerst sag ich Hallo und dann sagst du Hallo, okay? Hallo, hier ist der Ralf von Jodderland. Und wer bist du? Aha. Ich bin der Tim. Genau, und wir waren heute im Wald unterwegs und haben Kastanien gesammelt. Das sieht man hier. Und gefunden haben wir noch viele verschiedene Pilze, wovon wir gar keine Ahnung haben. Wo wir uns sicher waren, sind diese Pfifferlinge, dass man die essen kann. Den hier, das könnte ein Marone-Röhrling sein, da werden wir aber noch mal genau nachgucken. Und ja, genau. Können uns ja kurz zuschauen, wie wir unterwegs waren. Muss man ist da, muss man ist die Kastanien ammeln. Kastanien sammeln? Ja. Sammeln die alle Kastanien. Noch ein bisschen, dann fällt er um. Ich hab sie schön. Dieter Bitz. So, mittlerweile sind wir zu Hause in unserer Jörde angekommen, haben unseren Korb mit der Kastanie hier dabei und wir würden euch gerne einfach unsere zwei Arten, wie man Kastanie am Lagerfeuer macht, gerne zeigen. Wir haben zwei Varianten. Die eine Variante ist wie daheim auf dem Herd mit dem Topf und Wasser rein und etwas Salz. Genau, Salz können wir reinmachen. Und damit werden die Kastanien einfach 20 Minuten gekocht. Und die andere Variante geht in der Pfanne. Da werden die Kastanien geröstet. Dazu muss man sie kurz anschneiden. Und geht dann, ja, ich sag mal, einfach so 10-15 Minuten müssen sie auch in der Pfanne sein. So, das werden wir zwei euch jetzt zeigen dann. Machen wir das? Ja. Gut, prima. Also, während wir die Kastanien nachher vorbereiten zum Rösten, machen wir hier erstmal ein paar in den Topf rein. So, das reicht auch schon, wie wir sehen, von der Menge her. Das wäre jetzt also von der Menge her, sage ich jetzt mal, so zum Nebenher essen, wäre das für 1 bis 2 Personen, wäre das gut ausreichend, gell? Ja. So, dann machen wir Wasser dazu. Ja. So, ein bisschen mehr, so dass der Boden bedeckt ist. Ja, noch ein bisschen. Prima, danke. Du Tatte. Stopp. So. Das stellen wir jetzt einfach hier ans Feuer hin. Und lasse das eine Weile vor sich hinköcheln. So, und die Kastanie, die hier auf den Topfdeckel kommen, die schneiden wir hier. Schneiden wir die gerade einfach einen Schnitt rein. Dann platzen sie uns nicht. Ja, jetzt können wir es drauf machen. Jetzt tun wir die Kastanie rösten. Genau, gehen wir mal. So, und wichtig beim Rösten ist einfach immer mal wieder die Kastanie etwas aufschütteln, etwas umdrehen. Sonst zum Rösten muss es auch gar kein so mächtiges Feuer sein. Es reicht entweder ein bisschen Glut zu haben oder einfach eine leichte Flamme unterm Topfdeckel. Man sieht dann auch schon, wie die Kastanien langsam aufgehen.
Das ist ein Zeichen, dass das Rösten auch funktioniert. Und ja, wenn man sich unsicher ist, dann kann man einfach ab und zu mal eine probieren und es schmeckt einfach, ob sie durch sind. So, im Topf kocht es jetzt dann mittlerweile auch und ich sag mal, das braucht jetzt dann im Topf ja noch so eine Viertelstunde, 20 Minuten, bis die Kastanien dann durch sind. Ob man jetzt lieber die gekochte mag mit Salzwasser oder die geröstete, das ist einfach nur Geschmackssache. Ich finde, man kann abwechseln und mal das eine, mal das andere ausprobieren. Der Topfheber, der MSR, einfach deswegen, weil es für die alte Hortetöpfe, und der hier ist mindestens schon 20 Jahre alt, da gibt es einfach keine Original-Topfdeckelheber mehr. Aber dann weiß ich jetzt zu behelfen und wenn man weiß, was passt, dann funktioniert es auch. Funktioniert sogar eigentlich besser wie der Original-Topfheber, der manchmal schon mal durchaus auch rausrutschen kann. Und woran erkennt man eigentlich, ob es eine Esskastanie oder eine Rostkastanie ist? Sag mal das Schwänzle. Pencil. Am Schwänzle erkennt man das, guck. Hier, an dem Schwänzle sieht man, dass es eine Esskastanie ist. So. Junge, schau mal hier. Langsam wäre das gut, gell? So. Ich auch Die wollen Wasser kochen. Die haben auch noch genug. So, sollen wir mal probieren? So. Musst du? Ja. Du mir. Ah, heiß. Heiß. Die Kleine sind schon fertig. Die Deine. Guck mal, die Kleine, die sind schon fertig. Und aua, heiß. Aua. Ja, innen drin sind sie noch heiß. Und dann habe ich hier meine Kastanie und die ist super lecker. Am besten schmeckt sie, solange sie heiß ist. So, die gekochte Kastanie sind jetzt mittlerweile auch fertig. Auch da kann man sich jetzt einfach eine rauspicken und die probieren. Um die gekochte Kastanie zu essen, die sind jetzt nicht aufgesprungen, das liegt am Salz, was wir ins Wasser gemacht haben. Da schneide ich jetzt einfach mit dem Messer quasi oben der Kopf ab und kann die dann auch wieder von Hand schälen. Das ist eine relativ flinke und praktische Sache. Kann mir da überlegen, ob ich das Hemd von der Kastanie, ob ich das weg haben möchte. Das macht noch ein bisschen Arbeit, aber ich finde, das kann man geschmacklich genauso mit essen. Da magst du probieren? Ja. Ja. Und wie schmeckt's? Ja. Schmeckt's gut? Prima. So, wir sagen Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Und vor allen Dingen sagen wir jetzt guten Appetit. Und esse hier erstmal die Unser Appetit. Kastanien. Sehr lecker. wartet. Die sind fast schon ein bisschen durch, das heißt, sie sind schon recht bröselig. Aber man macht gar nichts. Da muss man sie eben so ein bisschen aus der Schale raus essen. Und ein bisschen viel Salz hast du verwischt, aber ist ein bisschen arg Salz drin.